Guten Tag, ich wollte heute zeigen, wie man in unserem Design Tool einen Hintergrund hinzufügen kann. Wir arbeiten jetzt in unserer Funktion-Taste Objekte platzieren. Wir haben hier oben die 7 Funktion-Taste, die wichtigste Taste in unserem Programm, und arbeiten wir in diese Taste Objekte platzieren. Wir haben unser Badezimmer komplett mit alle die 3D-Objekte, mit die Fliesen, die Lichter und so weiter. Das Projekt ist komplett. Ich will ein Render produzieren, aber wie Sie sehen können, haben wir hier ein Fenster hier, und hinter diesem Fenster haben wir nichts, ist leer, und ich will ein Foto, eine Landschaft, ein Bild hinzufügen, um mein Render mehr realistisch zu machen. Diese Hintergrund hinzufügen, muss ich mich an die andere Taste Render bewegen. Ich klicke Render und ich kriege die gleiche Ansicht. Sie sehen, diese Badezimmer mit meinem Fenster und so weiter. Ich muss jetzt eine Kamera erstellen, um mein Render zu beginnen. Ich klicke an meine Taste Kameras hier, Kamera hinzufügen, hier die gelbe Taste, und ich kriege hier unten diese Kamera. Das heißt, ich kann diese Bild, diese Ansicht rendern. Ich klicke an die Taste Render. Ich wähle die Kamera, die ich rendern will. In diesem Fall rendern wir die Kamera 5. Klicke an die Kamera 5. Kameraeinstellung. Hier haben wir die Einstellungen meiner Kamera. Ich lasse wie per Default. Mit Bezug auf diese besondere Parameter habe ich eine andere Tutorial gestellt, und ich rate Ihnen immer meine Tutorial zu folgen. So, ich gebe Anwenden, dann Nächste, diese Taste hier am rechts. Nächste, hier können wir die Sonnenposition ändern. Man kann, wie Sie sehen können, man kann die Position der Sonnenposition ändern durch diese Pfeile, um die Licht in mein Zimmer, in meinem Raum zu ändern, zu regeln. Auch für diese besondere Funktion rate ich meine andere und besondere Tutorial zu folgen. Wir klicken Nächste, und hier können wir einen Hintergrund hinzufügen. Okay, so, wir können ein Foto, ein Bild hinzufügen, die hinter mein Fenster wird. Ich kann diese Foto entweder durch die Datei von Tiluk einladen, so hochladen. So, ich klicke Laden von Tiluk, und hier kriege ich einige Fotos, die schon fertig sind in unsere Datei von Tiluk, und ich kann eine Bild wählen, zum Beispiel hier diese Landschaft hier, herunterladen, und ich habe jetzt diese Bild, diese Foto heruntergeladen. Ist jetzt in meine Projekte. Sehen Sie, es gibt diese Foto, wird hinter mein Fenster sein. Und ich kann diese Foto sehen. Durch diese anderen Pfeile hier unten, diese drei Elementen hier, diese drei Pfeile, kann ich diese Bild regeln. Ich kann diese Bild skalieren, das heißt kleiner oder größer machen. Sehen Sie? Ich sehe hier meine
Bild, die wird groß und klein. Ich kann das Bild bewegen, horizontal oder vertikal. Sehen Sie? Wenn ich die korrekte Position gefunden habe, dann kann ich nächste klicken und nächste und können wir unsere Render beginnen. Okay? Ich gehe hinten, ich kann diese Hintergrund auch von File, von meinem Computer hochladen. Das heißt, Foto, die ich in meine Computer, in meine Datei, in meine Personaldatei habe. Zum Beispiel ich klicke von File laden. Okay, und ich habe hier in meine Desktop einige Foto, einige Hintergrund hier, sehen Sie, einige Skyline. Ich kann eine Foto von diese wählen, zum Beispiel diese hier, auswählen und gleich wird die Foto als Hintergrund hochgeladen. Sehen Sie? Ich kann dann die Foto regeln und dann bewegen. Sehen Sie? Wenn die Foto korrekt ist, wenn die Position korrekt ist, ich gebe nächste und kann ich meine Render beginnen. Okay? Das ist alles für dieses kleine Tutorial. Ich hoffe, dass es nützlich war und bis bald.